Im Jahr 1963 wird Präsident John F. Kennedy bei einer Parade in Dallas in seinem offenen Auto von tödlichen Schüssen getroffen. Die Hintergründe des Attentats sind bis heute Gegenstand zahlreicher Diskussionen und Verschwörungstheorien. 1990 verkündet Maggie Thatcher nach 11 Jahren ihren Rücktritt als britische Premierministerin. Ihren zweifelhaften Ruf als eiserne Lady erwarb sie sich durch ihr hartes Vorgehen gegen die Gewerkschaften und den Militäreinsatz im Falklandkrieg. Und das geschah in Österreich. Am 22. November 1767 kommt in St. Leonhard in Südtirol Andreas Hofer zur Welt. Hofers Leben verläuft zunächst unscheinbar. Er arbeitet als Bauer und ist als Wirt eines Gasthauses tätig. Doch als im Zuge der Napoleonischen Kriege französische und bayerische Truppen Tirol besetzen, will Hofer nicht tatenlos zusehen. Die Fremdherrschaft ist dem Gastwirt ein Dorn im Auge. Er nimmt Kontakt zum kaiserlichen Hof in Wien auf und reist 1809 in die Hauptstadt. Man kommt überein, dass Hofer mit kaiserlicher Billigung den Aufstand gegen die Besatzer organisieren soll. Als Oberkommandant der Tiroler Truppen wagt Hofer die offene Konfrontation. Mit Erfolg. In den ersten beiden Schlachten am Berg Isel schlagen die Tiroler Verbände am 25. bzw. 29. Mai 1809 das Aufgebot der Bayern und Franzosen. Wenig später besetzen die Franzosen abermals Tirol, verlieren aber auch die dritte Bergiselschlacht am 13. August. Während Hofer Tirol nach seinen Siegen von Innsbruck aus regiert, muss Kaiser Franz I. Frieden mit Napoleon schließen und Tirol wieder an die Franzosen abtreten. Für den einstigen Gastwirt ist das Verrat. Abermals organisiert er den Widerstand gegen die Besatzer, doch dieses Mal unterliegt er. Er muss nach Südtirol fliehen und versteckt sich auf einer Alm im Passaiertal. Ein Bauer zeigt den Franzosen schließlich Hofers Versteck. Man bringt ihn nach Mantua und vollstreckt das von Napoleon bereits angeordnete Todesurteil. Am 20. Februar 1810 wird Andreas Hofer durch ein Exekutionskommando hingerichtet. In Tirol wird Hofer bis heute als Nationalheld und Freiheitskämpfer gefeiert. An vielen Orten befinden sich Denkmäler. Die Tiroler Landeshymne ist das Andreas Hofer-Lied. Kritiker prangern dem entgegen, seine religiös motivierte Hetze gegen Juden, Aufklärer und Freidenker und sein reaktionäres Frauenbild an.